Chu! Wie weit seid ihr jetzt? Ich bin fertig. Ich hab aber schon so da so ein wenig gespielt, ich weiß zwar nicht, wie man Items einsetzt, aber ich bin der Beste in Spiel. Gleiche Map oder? Ja, okay, Zufall. Es gibt eh kein, es gibt nur die andere Seite. Ja, da halt einmal Zufall, gell? Müssen wir wieder nach rechts laufen, oder? Ich hab keine Ahnung. Ich kenn die Map nicht. Hui! Oh! Hui! Ja, da bin ich wahrscheinlich. Gut. Da hab ich nicht gerechnet. Oh, oh, scheiß Kisten, Alter. Oh, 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 da muss man. Au, au, au. In die Spikes läuft einer. Ja, wieso ist das jetzt schon so klar? Alter, das ist ja, wirklich. Da bist du viel. Hui, danke sehr. Irgendwo. Hui. Spring rein, ich glaub, irgendwo. Ah. Jawohl. Da. Kiste. Da bleib. Ah, was mir jetzt abgejietet hat. Du Huren. Bus? Ach, das ist. Nein! Alter. Tschu! Das war schlecht. Das war nicht. Was in der Luft, Alter? Tobi rechts, Tobi rechts. Ja, ja, Tobi rechts. Stopp, stopp, stopp. Tobi! Tobi! Kann es sein, dass du dumm bist oder sowas? Oh, ja. Ich hab auf den Schwarz geschaut, weil der so schwarz war. Ich muss andere Richtung. Falsche Richtung. Wer war denn jetzt die vorige Runde, die letzten zwei? Ich bin der Schwarzfilmer gewesen. Du bist nicht der Schwarzfilmer gewesen. Fuck you! Aua! Du bist so gleich gehupft wie ich, das ist ja unglaublich. Das ist gut, das taugt mir jetzt. Tschu! Oh, ich hab mich selber erwischt. Oh. Ich bleib da. Das ist so geil. Ich glaub, das ist Corona. Ja, die Kiste zu platzieren, aber. Kiste! Oh, scheiß Kiste, na, Tobi! Platzierst du gar nicht. Ah! Ah, das ist, oh, das ist, ja, jetzt kann ich nichts da. Happy! Es macht keinen Spaß, echt nicht. Was soll ich machen, wenn ich immer nur Kisten krieg? Keine. Ich krieg immer nur Kisten, Alter. Ich krieg nur den Enterhaken. Das ist ja eh super. Das ist super, ja. Oh. Oh. Hopp. Oh. Na, ich bin schon wieder falsch. Kiste. Was der, was ich tue? Oh. Ah, du. Tobi. Ja, ich sag so. Alles. Kommt der Tobi mit zurück, Alter. Au, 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 au. Wo ich? Ey, hört auf, wenn man da zurück denkt. Immer der gleiche. Hey! Skaja! Ah, na! Kiste! Well, let me get this straight. You think that Kiste! This is funny? I do. And I'm tired of pretending it's not. Ah, bitte! Ah, bin schon wieder angelaufen. Was für die ganze alles, Alter. Ey, bitte, in der Luft. Oh. Na! Ich flieg runter! Ah. Bitte! Nein! Ich seh's nicht. Ja, das war klar. Oh, da kommen gleich irgendwo die Spikes. Hoppa! Ah. Suelo Dive. Also, ja, danke, dass ihr angelaufen seid. Jeder mit Kamera. Oh. Oh, oh, oh. Oh. Nein! Oh fuck, ich hab den in die Wand haben lassen und hab mich selber angeknallt mit der. Es ist aber so richtig geil. Kiste. Aua! Das ist dämlich, Alter. Oh, die drei springen rein in die. Alter, fuck it, ah. Alter, ja, der hupft drin. Oh. Kiste. Kiste. Ich glaub. Hure! Nein! Und der hat wieder spannend gemacht, die Raketen. Ah, das war knapp. Und ich. Utz, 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 utz. Ah, da muss. Wegen dem Ball wieder mal. Utz. Oh, lass mich nicht da. Und flitzt da durch. Boah, was kann ich mit dem Item? Nein! Nein, Kisten. Ist das klar? Das ist spannend, Alter. Aua! Da bist Kisten gekommen. Kisten. Nein. Kiste. Boah. Komm, Kisten, ja. Schneller. Nein! Ey, das ist frech, Seppel. Nicht? Nein, Hilfe! Siehst du, deppert.